Herr Becker, guten Tag. So, jetzt nehmen Sie mal Platz. Jetzt sind Sie dran. Sie müssen hier die Wahrheit sagen als Zeuge. Das wissen Sie. Mit einer Falschaussage würden Sie strafbar machen. Sie heißen Richard Becker, 45 Jahre alt. Sie wohnen in Hannover. Sie sind verheiratet, Elektroinstallateur. Sie sind der Vater des Angeklagten. Es ist sogar noch ein bisschen komplizierter. Der Getötete war Ihr Schwiegersohn, ja, weil da hinten sitzt Ihre Tochter auch noch. Kann alles für Sie ein bisschen schwierig sein, da alles unter einen Hut zu bringen. Und deswegen hat das Gesetz für Sie ein Zeugnisverweigerungsrecht vorgesehen. Also Sie müssen nicht aussagen, wenn Sie nicht wollen. Wollen Sie aussagen? Ist gut. Gut. Sie wirken ein bisschen angespannt und aufgeregt. Ist alles in Ordnung? Ja, aber ich habe doch jetzt endlich jemanden gefunden, der mir helfen kann. Ja? Die junge Dame, mit der ich gerade reingekommen bin, die kann Ihnen genau sagen, warum Piet ermordet worden ist und auch wer sein Mörder war. Hat sie Ihnen das erzählt? Ja, hat sie mir erzählt. Ja, dann erzählen Sie uns doch, was sie Ihnen gesagt hat. Ich kann das nicht so wiedergeben wie Sie. Ich bitte Sie, reden Sie selber mit ihr. Ja, dann werden Sie sehen, dass mein Sohn unschuldig ist. Gut, wir werden das später noch klären, ob wir mit der Dame da draußen noch sprechen. Aber jetzt kommen wir erst mal zu Ihnen, und zwar zu Ihrem eigentlichen Aussagethema. Ihrem Sohn wird ja vorgeworfen, dass er den Piet Stade, also Ihren Schwiegersohn, erschlagen haben soll. Und dann soll er die Leiche da beim Kiosk am Geigersee im See versenkt haben. Ich weiß, aber Sven kann das gar nicht gewesen sein. Warum kann er nicht? Ja, weil er bei mir zu Hause war. Ab wann war er denn bei Ihnen zu Hause? Das war so bummelig, 1:45 ist er nachts nach Hause gekommen von diesem Junggesellenabschied. Und ich habe mich schon gewundert, warum er so früh nach Hause kommt. Und dann hat er mir das erzählt, dass die Mona, seine Schwester, da halbnackt aus diesem Überraschungskarton ausgestiegen ist. Hat er auch erzählt, wie er darauf reagiert hat? Ja, klar. Und was er danach gemacht hat? Ja, stinksauer war er. Ja, und ist dann zum Pet hingefahren in die Wohnung. Ja, weil das war Sven ganz klar, dass die da zu der Arbeit da gezwungen hat. Das würde die nie von alleine machen. Hat er Ihnen erzählt, was er bei Piet Stade wollte? Ja, aber das hat er bestimmt nicht so gemeint. Ja, und was hat er gesagt? Dass er, wenn er Piet erwischt hätte, dass er ihm was angetan hätte. Aber der war ja Gott sei Dank nicht da. Und dann ist er auch gleich wieder nach Hause gekommen. Becker, wie hat er sich denn verhalten, als er zu Hause war? Ja, der war immer noch stinksauer und aufgeregt. Ich meine, das ist ja auch selbstverständlich, ne? dass er da nicht die Ruhe selbst ist. Ne? Aber ansonsten war er ganz normal. Und so wäre er nie gewesen, wenn er jemanden gerade erschlagen hätte. Das war er nicht. Er hat keinen umgebracht. Das ist ja wieder klar. Dein Vorzeigesohn, der wird in Schutz genommen, ne? Scheißegal, was er gemacht hat. Wie meinen Sie denn das? Ach, nichts. Sven hat sich im Gegensatz zu dir noch nichts zu Schulden kommen lassen. Ja? Der ist noch nicht von der Polizei nach Hause gebracht worden mit einem aufgeschlagenen Auge und halb im Delirium vor lauter Drogen. Das ist nur dir geglückt bis jetzt, meine Liebe, ja? Das war einmal. Da weißt du ganz genau, dass das nicht wahr ist, dass das eine Lüge ist. Seit einem Jahr machen deine Mutter und ich machen wir uns die größten Sorgen um dich. Aber du hast ja nur Augen für Piet, ja? Der ist doch schuld an dem ganzen Dilemma hier. Das ist überhaupt nicht wahr. Piet hat mich geliebt und ich habe ihn geliebt. Er hat überhaupt nichts gemacht. Verstehst du denn nicht? Wir wollen dir doch bloß helfen. Warum wendest du dich so ab von uns? Deine Mutter, die weiß gar nicht, warum du uns das antust. Ja, die muss schon einmal in der Woche, manchmal zweimal in der Woche zum Psychiater, nur weil du deine Rebellenphase nicht los wirst. Rebellenphase. Für dich ist das vielleicht eine Phase, für mich ist es mein Leben. Ich komme einfach nicht an sie ran mehr. Ich glaube, ich habe sie verloren. Aber um meinen Sohn, um den werde ich kämpfen. Ja, und Sie müssen unbedingt mit der Frau Nadine Heinrich sprechen. Ja, die wird, wenn Sie die gehört haben, dann ist ganz sicher, dann sind Sie auch sicher, dass mein Sohn nicht Das ist die Dame, die Sie vorher dabei hatten. Das ist genau die, richtig. Ja. Geben Sie uns doch wenigstens einen Anhaltspunkt, worum es da geht, was die Ihnen erzählt hat, was sie uns so Wichtiges zu sagen hat. Also Sie wissen sicher, dass der Herr Dr. Zabok von Piet erpresst wurde, oder? Davon gehe ich zumindest aus, ja. Und das ist auch ganz richtig. Und die Frau da draußen ist der lebende Beweis. Wegen ihr ist das Geld rübergeschoben worden. Okay, also wenn es so konkret ist, dann würde ich doch die Zeugin jetzt ganz gerne vernehmen. Gibt es noch Fragen an den Herrn Keine Becker? Fragen. Herr Becker, dann nehmen Sie auch bitte hinten Platz, Sie bleiben unvereidigt. Die Zeugin Nadine Heinrich, bitte schön. Frau Heinrich, guten Tag. Kommen Sie mal bitte hier nach vorne, nehmen Sie bitte hier Platz. Frau Heinrich, Sie sollen als Zeugin vernommen werden. Ich glaube, das ist auch der Grund, warum der Herr Becker Sie hierher mitgezerrt hat, wie wir schon gesehen haben. Ich muss Sie zunächst belehren, als Zeugin müssen Sie hier die Wahrheit sagen. Mit einer Falschaussage würden Sie sich strafbar machen. Ja, das weiß Ich bräuchte dann zunächst Ihr Personalien. Nadine Heinrich ist Ihr vollständiger Name. Ja, dann bräuchte ich bitte noch Ihr Alter, Ihren Familienstand, Beruf und Ihren Wohnort.
Ich bin 31 Jahre alt, wohne in Hannover, bin ledig und arbeite derzeit als Bardame in einem Bordell. Verwandt oder verschwägert mit dem Herrn Becker Junior sind Sie nicht. Nein, das bin ich nicht. Er ist heute angeklagt, weil er den Piet Stade erschlagen haben soll. Und er soll ihn dann in dem See versenkt haben, die Leiche. Jetzt hat uns der Herr Becker Senior gerade vorhin eben gesagt, dass der Herr Stade den Dr. Zabock erpresst habe und dass Sie der Grund dafür gewesen seien. Und Sie wüssten auch, wer der Mörder von Herrn Stade ist. Was sagen Sie denn dazu? Ja, also 100%ig weiß ich jetzt nicht, wer Piet erschlagen hat, aber ich habe eine Vermutung, und zwar, dass es der Herr Dr. Zabock war. Also was fällt dir denn ein, du kleine Nutte? So, jetzt, Dich hier des Mordes zu Moment, Herr beschuldigen. Dr. Zabock. Du tickst wohl nicht mehr richtig. Sie setzen sich jetzt erstens hin und Sie verhalten sich ganz zurück, wahr. ganz Ich habe still. jetzt keine Angst mehr vor Ihnen, damit ist jetzt Schluss. Ja. Aber jetzt muss ich schon sagen, also was Sie sich vorstellen können, darum geht es hier gar nicht. Es geht darum, was Sie konkret im Zusammenhang mit der Tat, im Zusammenhang mit der Tatnacht mitbekommen haben. Haben Sie da irgendwas mitbekommen? Nee, das nicht, aber die beiden hatten halt so komische Geschäfte am Laufen. Also das heißt, Piet hat den Herrn Dr. Zabock erpresst. Sind Sie sich da ganz sicher? Ja, zu 100%. Womit ist denn der Dr. Zabock erpresst worden? Wissen Sie es auch? Ja, also das Ganze hat schon irgendwie was mit meinem Busen zu tun. Also ich habe ihn schon immer zu klein empfunden. Irgendwann habe ich mich dazu entschlossen, ihn vergrößern zu lassen. Naja, und von ihm halt, aber das war eine Scheißidee. Ja, andersrum ausgedrückt, eine schlechte Idee. Und warum war das eine schlechte Idee? Ja, weil der Herr Dr. Zabock war anscheinend scharf auf mich. Also ich habe damals auch als Prostituierte gearbeitet und er war ein Freier von mir. Naja, und er hat mich halt ständig angegraben, wollte eine feste Bindung und so, aber ich habe ihn halt abblitzen lassen. Und was hat das jetzt mit Ihrer Idee zu tun, sich die Brüste operieren zu lassen? Naja, ich dachte halt, wenn der Typ mich ganz gerne hat, dann wird er eventuell den Preis senken und vielleicht auch besonders vorsichtig sein während der OP. Aber Sie können ja mal sagen, was ich stattdessen bekommen habe. Was haben Sie denn stattdessen bekommen? Ja, schadhafte Implantate. Und das alles nur, weil ich ihm einen Korb gegeben habe. Ich meine, mir wurde da irgend so ein Scheißzeug reingesetzt. Es hat sich dermaßen entzündet. Wegen dieser blöden Fuscherei von ihm. Dr. Zabock, jetzt müssen Sie aber die Wahrheit sagen, sich selbst nicht belasten. Ist die Dame hier eine Patientin von Ihnen gewesen? Ich sage immer die Wahrheit. Ja, natürlich war sie eine Patientin von mir. Aber ich habe sie behandelt und operiert wie jede andere Frau auch. Nur die Dame hat mir nicht gesagt, dass sie die Pille nimmt. Und sie hat mir nicht gesagt, dass sie raucht wie ein Schlot, obwohl ich sie auf die Risiken hingewiesen habe. Und aus diesem Grunde haben sich die Implantate entzündet. Es hat damals ein Ermittlungsverfahren gegeben. Ich habe das schon 100-mal ausgesagt. Diesen Mist, den können Sie sich in die Haare schmieren. Das stimmt alles überhaupt gar nicht. Aber ich habe jetzt noch eine zweite Person gefunden. Und die haben Sie genauso schrecklich operiert wie mich. Und wir sind jetzt zu zweit und wir werden uns nicht länger verstecken. Haben Sie das verstanden? Ist mir drohen oder was? Moment, aber Frau Hennig, das erklärt jetzt noch nicht, was der Herr Stade mit dieser ganzen sicherlich sehr tragischen Geschichte zu tun haben soll, oder? Woher kannten Sie ihn eigentlich? Ja, auch aus dem Bordell, in dem ich arbeite. Er ging dort täglich ein und aus. Ey, warum stellt hier eigentlich jeder meinen Mann als Zuhälter dar? Mensch, Mona, weil er einer war. Versteh das doch endlich. Mal. Das stimmt Aber wie nicht. war jetzt der Herr Stade in die ganze Geschichte involviert? Ja, irgendwann hat er mich halt gefragt, warum ich nicht mehr als Prostituierte arbeite. Und eines Abends habe ich zu viel getrunken und ich habe ihm halt die ganze Geschichte erzählt, auch wer mir das Ganze angetan hat. Ja, und Piet, der hat ganz komisch geguckt, so hinterhältig und meinte halt, aus dieser Sache lässt sich wohl noch was machen. Aha. Haben Sie ihm auch von dieser zweiten Frau erzählt, von der Sie jetzt gerade eben erzählt haben? Ja, also ich hatte sie kurz vorher kontaktiert und ich habe Piet alles erzählt. Und damit haben wir auch den wahren Grund gefunden, warum Sie, Herr Dr. Zabock, jeden Monat dem Herrn Stade 4.000 € gegeben haben. Sie wollen doch wohl nicht sagen, dass Sie dieser kleinen Nutte glauben. An der Geschichte stimmt ja nicht mal, dass ich scharf auf sie war. Die Kleine bildet sich da was ein. Ja, gut. Hab sie bezahlt wie jeder andere auch. Frau Heinrich, wie hat jetzt überhaupt der Vater des Angeklagten den Kontakt zu Ihnen hergestellt? Also wie wusste er, wo er Sie findet und wie konnte er überhaupt davon ausgehen, dass Sie jetzt ihn entlasten würden, wenn Sie den Dr. Zabock hier belasten? Ja, also den Herrn Becker, den habe ich auch in dem Bordell kennengelernt, in dem ich arbeite. Ihn, den Herrn Becker Senior? Genau. Also er war vor einigen Monaten sehr oft dort. Er hat seine Tochter gesucht. Aber ich habe ihm die ganze Geschichte von mir jetzt erst kürzlich erzählt. Moment mal, Herr Becker, weiterhin müssen Sie niemand aus der Familie, nicht sich selber belasten, aber die Wahrheit sagen. Wieso haben Sie denn ausgerechnet in dem Bordell nach Ihrer Tochter gesucht? Ich wollte nichts unversucht lassen. Aha. Waren es dann mehreren Bordells oder nur in einem? Herr Becker, ist doch eigentlich eine ganz einfache Frage, oder? Beantworten Sie doch mal, bitte schön.
Es war nur das eine. Nur das eine. Und warum gerade in dem Bordell? Weil ein Arbeitskollege von mir da in dem Puff war und hat da meine Mona gesehen, wie sie ganz eingeschüchtert in einer Ecke gesessen ist und ganz fürchterlich geweint hat. Und Mona, wir wollten dir doch bloß helfen, ja? Auch wenn du jetzt hier die Coole spielst. Wir wissen doch, dass es dir nicht gut geht und dass dir dein Job keinen Spaß macht. Herr Becker, wie wollten Sie Ihrer Tochter denn helfen? Ja, indem ich Pete hinter Gitter bringe, wo er hingehört. Wie wollten Sie das anstellen? Zum Beispiel mit den Fotos, die ich ihm geschickt habe. Ach, Sie waren das. Ach so, die Fotos haben Sie aufgenommen. Also wenn die Fotos von Ihnen sind, dann müssen Sie ja entweder dem Dr. Zabock oder dem Pete Stade gefolgt sein. Jetzt macht es wohl nicht Sinn oder ist eigentlich nicht vorstellbar, warum Sie den Dr. Zabock verfolgen sollen. Das heißt, Sie waren hinter Ihrem Schwiegersohn Pete her, stimmt's? Ja, ich wusste davon, dass Pete die Mona in den Puff arbeiten lässt und sie als Stripperin auf Partys schickt. Das alte Schwein. Das heißt, Sie wollten Beweise sammeln, um ihn in den Knast zu bringen, oder wie? Ja, jede Menge brauchte ich noch, um den Misthund dahin zu kriegen, wo er hingehört. Ja, aber bitte, fragen Sie doch einmal die Nadine Heinrich. Jetzt frage ich Sie erst mal, warum rücken Sie eigentlich jetzt erst damit raus? Warum schicken Sie anonym Fotos an den Herrn Verteidiger? Das frage ich mich. Wenn ich höre, dass Sie gewusst haben, dass Ihre Tochter möglicherweise anschaffen geht, wohl als Stripperin arbeitet und das wohl noch auf Geheiß Ihres Mannes, dann hatten Sie ein ganz klares Tatmotiv. Dann erklärt sich mir auch, warum Sie anonym die Fotos geschickt haben. Warum? Weil Sie mit aller Gewalt krampfhaft den Eindruck erwecken wollten, der Herr Dr. Zabock, der habe Probleme. Irgendwelche fadenscheinigen Zeuginnen schleppen Sie uns hier an, damit abgelenkt wird von Ihrem Sohn und wir alle uns komplett auf Herrn Dr. Zabock konzentrieren sollen. Da bin ich ganz anderer Meinung, Herr Staatsanwalt. Klar. Hauptsache doch zunächst mal, dass die Informationen da sind. Ob mit Absender oder ohne. Alles andere spielt doch zunächst mal keine Rolle. Gibt es noch Fragen an die Frage? Keine. Im Moment keine. Dann bleiben Sie unvereidigt. Dankeschön. Sie dürfen gerade hinten Platz nehmen. Auch der Dr. Zabock und auch der Herr Becker Senior bleiben unvereidigt. Elfriede Rabel, bitteschön. Frau Rabel, guten Tag. Nehmen Sie mal bitte Ihr Platz. Zunächst die Belehrung. Sie wissen, dass Sie als Zeugin vor Gericht die Wahrheit sagen müssen. Mit einer Falschaussage würden Sie sich strafbar machen. Ja, ich weiß. Sie heißen Elfriede Rabel, Sie sind 49 Jahre alt, Sie wohnen in Hannover, Sie sind geschieden, Besitzerin eines Kiosks, mit dem Angeklagten Herrn Becker hier weder verwandt noch verschwägert. Sie wissen, ihm wird vorgeworfen, er habe den Pete Stade erschlagen. Und zwar in der Nacht vom 24. auf den 25.08.2007. Und er habe dann seine Leiche im Geigersee, direkt neben Ihrem Kiosk, im See versenkt. Ja. Was haben Sie in der Nacht beobachtet? Also ich habe das Auto von dem da am See stehen sehen, da bei den Parkplätzen. An der Stelle haben Sie die Leiche im See versenkt. Haben Sie den Angeklagten auch gesehen? Herr Becker. Nein, ich habe ihn nicht direkt gesehen. Sie sagen, Sie haben sein Auto gesehen. Woher kennen Sie sein Auto eigentlich? Ach, der ist ja oft zum Baden bei uns am Geigersee und da habe ich sein Auto auch schon öfter mal gesehen. Das ist so ein ganz auffälliges, das ist so quietschgrell. Und wann haben Sie in der Nacht sein Auto gesehen? War so ungefähr 2:30. Da waren meine letzten Gäste gegangen und ich habe den Kiosk noch aufgeräumt, also vorne die Terrasse. Sie sagten gerade, dass es schon 2:30 Uhr früh war. Sagen Sie mal, sind Sie denn eigentlich generell zu so später Stunde noch in Ihrem Kiosk? Ach, das ist mal so, je nachdem, wie die Gäste da sind, wie lange die Gäste da sind. Und an dem Abend war es nun gerade so, da hatte ich mich ein bisschen so mit den Stammkunden ein bisschen verquatscht und 2, 3 Gläschen Rotwein intus. Naja, und dann war es 3:30, als ich endlich mit dem Aufräumen fertig war. Und dann habe ich gedacht, Mensch, es ist viel zu stressig, die 3/4 Stunde nach Hause zu fahren, weil ich ja pünktlich 7:30 meinen Kiosk wieder aufmache. Und dann habe ich mich da im Hinterzimmer einfach auf die Couch gelegt. Da sehen Sie es doch. Da sehen Sie es doch. Sie gibt es ja sogar selber zu, dass sie säuft. Die kann sich doch an nichts erinnern. Die weiß doch überhaupt nichts mehr, wann mein Auto da stand oder was weiß ich. Die Sonnenschirme, die sind auch bei Ihnen gestrichen worden. Ja. Wann? Das war am Freitag, 24.08. und gestrichen habe ich nachmittags. Quatsch, das kann überhaupt nicht sein, dass die an dem Tag gestrichen wurden. Die ist besoffen gewesen und die kann sich daran überhaupt nicht mehr erinnern. Selbst ich kann mich nicht mehr genau erinnern, was an dem Tag alles passiert ist. Und ich trinke nicht. Mir reicht's jetzt. Hör jetzt endlich mal auf, mich als Alkoholikerin darzustellen. Ja, ich saufe nicht und schon gar nicht nachmittags. Ach. Und ich weiß ganz genau, dass dein Auto am See gestanden hat nachts. Das weiß ich 100%ig. Und ich weiß ganz genau, dass ich an dem Nachmittag die Schirme gestrichen habe. Da bin ich mir ganz sicher. Und am nächsten Morgen war ein Schirm auf der Terrasse liegend und dieser Ständer war weg.
Also ob Sie die Schirme wirklich genau an dem Nachmittag gestrichen haben, das ist natürlich deswegen so wichtig, weil ja an dieser Baseballkappe des Angeklagten Spuren von Farbe gefunden wurden. Das muss also frische Farbe gewesen sein, sonst wäre sie nicht hier an die Mütze gekommen. Ja? Und die stammt eindeutig von diesen Schirmen, die Farbe. Die Farbe, die Schirme wurden wahrscheinlich einen Tag eher gestrichen, da, als ich einen Tag vorher da war. Naja. Hier ist sie. Was? Ich habe ist sie. Ich habe die Quittung. Die Quittung habe ich. Was für eine Quittung ist das? Also mir hat das die ganze Zeit keine Ruhe gelassen. Bei den Vernehmungen wurde ich immer gefragt, haben Sie denn nicht die Quittung von den Ständern, von der Farbe, wo Sie die gekauft haben? Und ich habe die Quittung nicht gefunden. Und gestern war ich im Kiosk und habe alles umgekrempelt. Und ich habe diese Quittung gefunden. Ja. Wunderbar, danke, dass Sie sich die Mühe gemacht haben. Bitte. Also, das wird hier in Augenschein genommen. Hier steht, Frau Mark-Zinner, dass der Lack Luberlux wasserfest Lack dunkelbraun am 24.08. um 11:37 Uhr gekauft wurde. Was heißt das für Sie, Herr Becker? Ich glaube Ihnen, dass Sie am 23.08. da an dem See gebadet haben. Aber an dem Nachmittag, an dem Tag, konnten Sie leider noch nicht die besagte Farbe an Ihre Kappe abbekommen. Merken Sie, wie es eng wird. Es spricht alles gegen Sie. Die Schirme, die müssen da einen Tag eher dran gekommen sein. Sie wissen, was das heißt, was im Raum steht für Sie. Lebenslange Freiheitsstrafe. Hören Sie auf! Darüber sollten Sie Hören nachdenken. Sie jetzt auf! Ich kann es nicht mehr hören! Was schreien Sie Ich jetzt auf? kann es schreie nicht doch mehr. schon. Lassen Sie meinen Sohn in Becker. Ruhe. Er hat nichts gemacht. Ich habe Piet erschlagen. Ich habe Piet mit einem Stein von hinten erschlagen. Geht aber Nicht mein drohen auf Sohn. mich zu. Vielleicht kann er sich wieder Herr Becker, hinsetzen, Sie Herr wären, Herr Vorsitzender. Becker, setz dich einfach mal hier hin. Sie Dankeschön. wären nicht der erste Vater, der plötzlich... in die Presse springt für seinen Sohn. Ne? Ich Weil er war's sagt, der aber junge wirklich. Mann, hören Sie mal zu, der junge Mann hat noch sein Leben vor sich, noch länger als Sie möglicherweise. Und Sie wollen davor bewahren, seine ganze Jugend zu verpassen. Das gibt es immer wieder bei Vätern. Ich war es wirklich. Okay, Herr Becker, ich belehre Sie jetzt noch mal. Sie müssen weder jemand aus der Familie noch sich selbst belasten. Dann erzählen Sie es doch bitte mal, wie das alles war. Also, ich bin Piet gefolgt zum See. Und als er aus dem Auto ausgestiegen ist, bin ich von hinten ran und habe ihn mit einem Stein erschlagen. Und ich wollte die Leiche da nicht so liegen lassen. Habe dann diesen Schirmständer genommen, mir einen Strick aus dem Auto geholt, den daran festgebunden und dann, sei still jetzt, und habe ihn vom Steg in den See. Nee, Papa, hör vom auf See, jetzt. in den See geschmissen vom Steg. Papa, hör jetzt bitte auf. Ich will das alles Becker, nicht mehr. Herr Becker. Mein Vater, den trifft überhaupt keine Schuld. Dieser Strick, dieses Seil, wie sah denn das aus? Das war grün, glaube ich. Ich habe das im Dunkeln nicht gesehen, genau. Wie oft haben Sie denn zugeschlagen, Herr Becker? Was weiß ich, so 5, 6, 7 Mal ungefähr, keine Ahnung. Nee, Herr Becker, nee. 4-mal genau hat der Täter zugeschlagen. Und Interessiert das doch auch Seil war keinen. nicht grün, das war gelb. Das sieht man doch im Dunkeln nicht, habe ich doch gesagt. Aber vielleicht spürt man, welche Form der Stein hatte, mit dem Sie zugeschlagen haben. Ja, das ist einer von den großen Runden gewesen, die zu Haufen um See Nein, Papa, hör auf, bitte lass es. Es war einer von diesen großen, eckigen Steinen, den habe ich von der Straße mitgenommen, weißt du? Ich wollte auf Nummer sicher gehen, damit das Schwein auch sofort tot ist. Jetzt sei doch ruhig. Herr Becker, das war nicht Sie. Aber ich habe Sven trotzdem geholfen. Als er abends nach Hause gekommen ist, mir das Ganze ganz aufgelöst erzählt hat, dann sind wir zum See gefahren. Dann haben wir gemeinsam die Leiche entsorgt. Das haben wir doch noch alles für Mona gemacht. Wir wollten sie retten. Und obwohl sie das nicht wollte, weil sie ihr Leben so leben wollte, wie sie es lebt, nur wir haben sie nicht gelassen. Du hast meinen Mann umgebracht. Mona, es tut mir leid. Es tut mir leid. Herr Becker, Sie haben es gerade schon gestanden. Wollen Sie noch erklären, das Wie, das Warum, wie es dazu kam? Hat noch jemand Fragen an die Zeugin Keine. Rabe? Dann bleiben Sie gehört, unvereidigt. Der Dankeschön. Herr Becker Senior bleibt ebenfalls unvereidigt. Sie dürfen da hinten Platz nehmen, Dankeschön. Wir haben einen Bundeszentralregisterauszug, der kommt zur Verlesung. Keine Eintragungen. Noch irgendwelche Anträge, Erklärungen? Dann Nein, schließe ich keine. die Beweisaufnahme. Herr Staatsanwalt, bitte. Berufsgericht, der Verteidiger Mona wollte dieses Leben und das war auch ihr gutes Recht, dieses Leben zu leben. Und Piet Stade hatte jedenfalls ein Recht auf Leben. Der Angeklagte hatte da alles in der Hand. Natürlich, sie hätten ihn anzeigen können. Da wäre man ihnen wahrscheinlich sogar dankbar gewesen. Was wir hier haben, ist ein Mord. Ein Mord, der nicht vom Vater begangen wurde, so wie hier durch diverse Versuche es rüberkommen sollte. Nein, es war der Angeklagte selbst, Herr Becker Junior. Und da haben nicht zuletzt geholfen
die glaubhaften Angaben von der Zeugin Rabel, die eine ganz glaubwürdige Zeugin hier war. Was wir haben, ist heimtückischer Mord. Mein Antrag, eine lebenslange Freiheitsstrafe. Danke, Herr Staatsanwalt, Herr Verteidiger. Hohes Gericht, Herr Staatsanwalt, mein Mandant hat sich zu dieser Tat bekannt. Er hat ein Geständnis abgelegt. Er hat nicht zugelassen, dass hier sein Vater die Verantwortung für diese Tat auf sich nimmt. Das ist etwas, das ich bitte bei der Urteilsfindung ganz massiv zu berücksichtigen, bitte. Wie genau hat sich diese Tat zugetragen? Wir haben da leider nicht allzu viel von meinem Mandanten gehört. Aber ich bitte doch zu prüfen, ob nicht vielleicht doch hier lediglich ein Totschlag gegeben ist und keine Heimtücke vorliegt. Darum bitte ich Sie, Herr Vorsitzender, sich das ganz genau anzuschauen. Mein Mandant hat sicherlich einen schweren Fehler gemacht. Er hat sich in diese fixe Vorstellung verrannt, dass seine Schwester Mona, die er eigentlich über alles liebt, dass die ausgenutzt und missbraucht wird von ihrem Mann. Es war leider eine furchtbar falsche Vorstellung. Deshalb hat er so gehandelt, wie er gehandelt hat. Und ich denke, sein Vater hat da schon etwas ganz Richtiges am Ende gesagt. Er hat gesagt, Mona wollte einfach ihr Leben so leben, wie sie es gelebt hat. Und sie wollten das nicht zulassen. Sie haben sie nicht einfach so leben lassen. Ich hoffe, Herr Becker, dass bei Ihnen dieser Einsichtsprozess auch noch stattfinden wird. Vielen Dank. Danke, Herr Verteidiger. Herr Becker, Sie haben beide Anträge gehört. Sie können sich selbst noch verteidigen und Sie haben das letzte Wort. Es tut mir leid, Mona. Die Kammer zieht sich zur Urteilsberatung zurück. Im Namen des Volkes verkündige ich folgendes Urteil. Der Angeklagte Sven Becker ist schuldig des Mordes, § 211 Strafgesetzbuch. Er wird deshalb zu lebenslanger Freiheitsstrafe sowie zu den Kosten des Verfahrens verurteilt. Nehmen Sie bitte Platz. Es ergeht der Beschluss der Haftbefehl des Amtsgerichts Hannover vom 3.9.2007 bleibt aufrechterhalten und in Vollzug. Piet Stade war gewiss kein Engel. Der hat den Dr. Zabok erpresst. Der hat's, und ich formuliere es jetzt extra vorsichtig, zumindest zugelassen, dass seine Ehefrau Mona sich prostituiert, in dem Glauben, das Geld sei knapp, obwohl er jeden Monat 4.000 € erhalten hat. Aber er hat ein Recht gehabt zu leben. Und ihre Schwester Mona, die wollte ihr Leben mit ihm leben. Ihr Vater, der hat eingesehen, wir haben ihr dieses Leben nicht leben lassen. Und sie sind noch viel weiter gegangen. Sie haben ihn überhaupt nicht mehr leben lassen. Und das, lieber Herr Verteidiger, ist einfach Mord. Wir kommen an Heimtücke nicht vorbei. Piet Stade ist völlig überrascht gewesen. Als er von hinten angegriffen wurde, hatte er keinen Grund, mit Feindseligkeiten oder Angriffen zu rechnen. Er war völlig arg und deswegen auch wehrlos. Und dafür gibt es nur eine lebenslange Freiheitsstrafe. Herr Becker Senior, Sie haben sich nicht strafbar gemacht. Die Tat war bereits beendet, als Sie ihm geholfen haben, deshalb keine Beihilfe zum Mord. Versuchte Strafvereitelung wäre es an sich, aber Eltern werden dafür nicht bestraft. Gegen das Urteil kann innerhalb einer Woche Revision eingelegt werden. Bei Ihrer Schwester haben Sie sich entschuldigt dafür, dass Sie ihr den Ehemann genommen haben. Sie sollten sich auch bei Ihren Eltern entschuldigen. Bei den Eltern, die bisher schon kaum mit dem Gedanken leben konnten, die Tochter verloren zu haben, an die Tochter nicht mehr ranzukommen, das Gefühl zu haben, die Tochter habe sich weit entfernt. Und plötzlich stellt man fest, der Sohn, für den man ja eigentlich kämpfen wollte, der ist viel weiter weg, aber ohne jegliche Möglichkeit noch für ihn zu kämpfen. In Relation dazu wirkt die Distanz zwischen Tochter und Eltern plötzlich gar nicht mehr so groß und irgendwie überwindbar. Mona, Sie sollen Ihr Leben leben, aber ich wünsche mir nur eines für Sie. Sorgen Sie bitte dafür, dass diese Hoffnung Ihrer Eltern nicht stirbt. Für heute ist die Hauptverhandlung geschlossen. Dr. Lorenz Zabok wurde wegen fahrlässiger Körperverletzung in 2 Fällen, uneidlicher Falschaussage und falscher Verdächtigung zu einer Gesamtfreiheitsstrafe von 2 Jahren mit Bewährung verurteilt. Ihm wurde zwischenzeitlich die Approbation entzogen.